Klinke in der Hand mir blieb, als ich die Tür eindonnerte damit. So schlag ich jetzt mit dem Stein Futscher über den Dezim. Ja, den Just der Richter konnte ich noch erreichen. Glock 10. Glock 10 mocht's etwa sein zu Nacht. Und warm just diese Nacht des Januars, wie Mai. Als ich zum Vater sage, Vater, ich will ein bisschen noch zur Efe gehen. Denn heuren wollte ich sie. Das müsst ihr wissen. Ein rüstig Mädel ist's. Ich hab's beim Ernten gesehen, wie alles von der Faust ihr ging. Und ihr das Heu, man flog als wie gemaust. Da sagte ich, willst du? Und sie sagt, ach, was du da gakelst. Und nachher sagt sie ja. Nun, drauf, sagte ich, Vater, hört er, lass er mich, wir schwatzen noch am Fenster was zusammen. Na, sagt er, lauf, bleibst du auch draußen. Ja, meiner Seele, sag ich, das ist geschworen. Na, sagt er, lauf, um 11 bist du hier. Na, sag ich und setz die Mütze auf und geh. Und über den Steig will ich und muss durchs Dorf zurückgehen, ja, weil der Bach geschwollen. Ei, alle Wetter, denke ich, Ruprecht schlag, nun ist die Gartentür bei Martens zu, denn bis um 10 lässt Mädel sie nur offen. Wenn ich um 10 nicht da bin, dann komme ich nicht. Drauf, wie ich über den Lindengang mich nähere, ja, bei Martens, wo die Reihen dicht gewölbt und dunkel. Ja, wieder dumm zu Utrecht sind, da höre ich die Gartentür von fern her knarren. Sieh da. Da ist die Efe noch, sag ich, und schicke freudig euch, von wo die Ohren mir Kundschaft brachten, meine Augen hinterher. Und schelte sie für blind, dass sie mir wiederkommen. Und schicke auf der Stelle sie zum zweiten Mal, sich besser umzusehen. Schimpfe sie, nichtswürdige Verleumder. Aufhetzer, niederträchtige Ohrenbläser, und schicke sie zum dritten Mal und denke, sie werden, weil sie ihre Pflicht getan, unwillig los sich aus dem Kopf mir reißen und sich in einen anderen Dienst begeben. Ja, die Efe ist's, am Latz erkenne ich sie, aber da ist noch einer obenein. Ja, das Abendmahl kann ich darauf nicht nehmen, stockfinster war's und alle Katzen grau. Doch müsst ihr wissen, der Flickschuster, der Lebrecht, den man kürzlich losgesprochen, dem Mädel längst mir auf die Fährte ging. Ich sagte vorgen Herbst schon, Efe, höre, der Schuft, der schleicht mir ums Haus, das mag ich nicht. Nun schießt, da ich Glock 11 das Pärchen hier begegne, Glock 10 Uhr zog ich ja immer ab, das Blatt mir. Ich drücke sacht mich durch die Gartenpforte, berg in einem Strauch von Taxus mich und höre ich ein Gefispre, ein Scherzen, ein Zerren hin, Herr Richter, Zerren her. Ich denke, ich soll Verlust. Ein Viertelstündchen dauert so. Ich denke, was wird's denn werden? Ist doch heute nicht Hochzeit. Und, husch, ehe ich den Gedanken ausgedacht, sind die beiden ins Haus schon vor dem Pastor. Jetzt hebt Herr Richter Adam. Jetzt hebt sich's wie beim Blutsturz mir. Luft. Damit der Knopf am Brustlatz springt. Luft jetzt. Und reiß mir den Latz auf. Luft jetzt, sag ich. Und ich geh. Und drück. Und dreht. Und donner. Da ich dieser dürne Tür verriegelt finde. Gestemmt mit Macht auf einen tritt sie ein. Und just da sie auf jetzt rasselt, stürzt dort der Krug vom Sims ins Zimmer hin. Ja, und da, husch, springt einer aus dem Fenster euch. Ich sehe die Schöße noch vom Rock wehen. Und das war der Lebrecht, Herr Richter. Ach, wer denn sonst? Dass das Mädel steht, die werfe ich über den Haufen. Ich zum Fenster eile ich hin. Und ich finde den Kerl noch in den Pfahlen hangen. Am Spalier, da, wo sich das Weinlaub aufrankt, bis zum Dach. Und da die Klinke in der Hand mir blieb, als ich die Tür eindonnerte damit. So schlag ich jetzt mit dem Stein Futscher über den Dezim. Ja, den just der Richter konnte ich noch erreichen. Da kommt die Efe. Und ach, Herr Gott, ruft sie und Ruprecht, was ist dir auch? Mein Selig hob den Fuß, gut was, dass ich nicht sah, wohin ich stieß. Doch Tränen seh, da stecken mir die Sprache. Und da Frau Marthe jetzt ins Zimmer tritt, die Lampe hebt und
das Mädchen dort jetzt schlotternd zum Erbarmen vor mir sehe. Sie, die so herzhaft sonst wohl um sich sah, denke ich mir, blind ist auch nicht übel. Ich hatte meine Augen hingegeben.